Einen liebevollen guten Morgen wünsche ich dir, lieber Mensch. Begrüße mit mir diesen Tag und energetisiere zu deinem höchsten Wohl mit deiner Segenskraft. Schließe die Augen und nehme einige tiefe Atemzüge. Komme in deine Mitte, komme in dein Herz. Atme tief. Sei dir deiner selbstverständlichen Segenskraft und des Lichtes deiner Seele bewusst. So beginne, gleich dort dein Leben zu segnen, wo meine Worte dich in Aufmerksamkeit führen möchten. Sei dir bewusst und entspannt dabei, denn du segnest automatisch und auf deine persönliche Weise mit Hilfe der göttlichen Schöpfung deinen Tag. Öffne dein Herz und atme tief. Ich segne diesen Tag und dieses Jetzt. Ich segne das Jetzt und das Nächste Jetzt, welches die Momente meines Lebens aufeinander folgend stets zum Besten für mich entstehen lässt. Ich segne die Liebe in mir und alle Liebe, die mich umgibt und die ich empfange. Ich segne alle Menschen, die ich liebe und auch die Menschen, die ich jemals geliebt habe oder jemals lieben werde. Ich segne mein heutiges Handeln und Tun, meine Arbeit und meine Werke. Ich segne alle meine Beziehungen und heutigen Begegnungen. Ich segne mein gesamtes Umfeld, mein Zuhause und mein Heim und alle Menschen und Tiere, die dort mit mir wohnen. Ich segne meine Familie, meine Eltern, meine Ahnen und alle meine Nachkommen. Ich segne alles Geld, was in mein Leben fließt und das ich durch mich hindurch fließen lasse. Ich segne meine Kraft, mein Strahlen, mein Geben und mein Nehmen. Ich segne alles Leben, alles Neue, die Einheit und die Menschheit. Ich segne all das, für was ich keine Worte finde, jede Dimension, jedes Gefühl und jeden Gedanken, der heute durch mich fließen wird. Ich segne jetzt all das, was mir für heute besonders wichtig ist. Ich segne alle meine Segnungen. Atme tief und lenke deine Aufmerksamkeit wieder auf dein Herz. Jetzt kannst du in deinen Tag schreiten, den du für dich so wunderbar gesegnet hast. Du darfst dir gewiss sein, dass auch heute bereichernde Augenblicke und Erfahrungen auf dich warten. Bleibe in deiner Mitte, trage deine Liebe in die Welt und bewahre dich stets in guten Gedanken und Gefühlen. Atme tief und öffne ganz langsam wieder deine Augen. Und so wünsche ich dir für heute einen bereichernden Tag voller Freude und Sinn. Und so wünsche ich dir für heute einen schönen Tag. Und so wünsche ich dir für heute einen schönen Tag. Und so wünsche ich dir für heute einen schönen Tag.